Der Fischer und seine Seele Teil 3 Da kam er näher. Setzte sich in das seichte Wasser hin und lehnte seinen Kopf auf die Hand, um zu lauschen. Und die Seele sprach zu ihm. In einer Stadt, die ich kenne, da gibt es eine Schenkel, die an einem Flusse steht. Dort saß ich mit zwei Matrosen, die zwei verschiedenfarbige Weine tranken und Gerstenbrote und kleine Salzwische aßen, die in Lorbeerblättern mit Weinessig angerichtet waren. Und als wir zusammen saßen und fröhlich wurden, da trat ein alter Mann zu uns herein, der einen ledernen Teppich trug und eine Laute mit zwei Bernsteinhörnern. Er breitete den Teppich auf der Erde aus und schlug mit einer Feder in die Drahtseiten seiner Laute und ein verschleiertes Mädchen lief herein und begann vor uns zu tanzen. Ihr Gesicht war mit einem Gaseschleier verhüllt, aber ihre Füße waren nackt. Nackt waren ihre Füße und sie flogen über den Boden hin, so wie kleine weiße Tauben. Niemals habe ich etwas so Wunderbares gesehen und die Stadt, in der sie tanzt, ist nur eine Tagereise von hier entfernt. Als nun der junge Fischer die Worte seiner Seele hörte, dachte er daran, dass die kleine Seejungfrau keine Füße hatte und nicht tanzen konnte. Und ein großes Verlangen überkam ihn und er sprach zu sich selbst, es ist nur eine Tagesreise weit und ich kann zu meiner Liebsten zurückkehren. Und er lachte und erhob sich aus dem seichten Wasser und schritt auf das Ufer zu. Und als er das trockene Ufer erreicht hatte, lachte er von Neuem und streckte seine Arme nach seiner Seele aus. Und seine Seele stieß einen lauten Freudenschrei aus und lief ihm entgegen. Sie vereinigte sich mit ihm und der junge Fischer sah vor sich auf dem Sande den Schatten des Körpers, der der Körper der Seele ist. Und seine Seele sprach zu ihm, Lass uns nicht zaudern, sondern zugleich aufbrechen, denn die Götter der See haben Ungeheuer, die ihnen gehorchen. Da beeilten sie sich und wanderten die ganze Nacht im Mondschein und den nächsten Tag wanderten sie im Sonnenlicht, bis sie am Abend dieses Tages nach einer Stadt kamen. Und der junge Fischer sprach zu seiner Seele, Ist dies die Stadt, worin die tanzt, von der du mir gesprochen hast? Und die Seele antwortete, Es ist nicht dieselbe Stadt, sondern eine andere. Trotzdem wollen wir hineingehen. Da gingen sie hinein und wanderten durch die Straßen. Und als sie durch die Straßen der Juweliere kamen, sah der junge Fischer einen schönen Silberbecher, der in einer Bude ausgestellt war. Und seine Seele sprach zu ihm, Nimm den Silberbecher und verbirg ihn. Da nahm er den Becher und verbarg ihn in den Falten seiner Tunika und sie verließen eiligst die Stadt. Und als sie eine Weile von der Stadt entfernt waren, runzelte der junge Fischer die Stirne, warf den Becher fort und sprach zu seiner Seele, Warum sagtest du mir, ich solle diesen Becher nehmen und verbergen? Denn es war eine böse Tat. Aber seine Seele antwortete ihm, Sei ruhig, sei ruhig. Und am Abend des zweiten Tages kamen sie nach einer Stadt und der junge Fischer sprach zu seiner Seele, Ist dies die Stadt, worin die tanzt, von der du mir gesprochen hast? Und seine Seele antwortete ihm, Es ist nicht dieselbe Stadt, sondern eine andere. Trotzdem wollen wir hineingehen. Da gingen sie hinein und wanderten durch die Straßen. Und als sie durch die Straße der Sandalenverkäufer kamen, da sah der junge Fischer ein Kind an einem Wasserbehälter stehen. Und seine Seele sprach zu ihm, Schlage dieses Kind. Da schlug er das Kind, bis es weinte, und als er das getan hatte, verließen sie eiligst die Stadt. Und als sie eine Weile von der Stadt entfernt waren, da wurde der junge Fischer zornig und sprach zu seiner Seele, Warum sagtest du mir, ich sollte das Kind schlagen? Denn es war eine böse Tat. Aber seine Seele antwortete ihm, Sei ruhig, sei ruhig. Und am Abend des dritten Tages kamen sie nach einer Stadt und der junge Fischer sprach zu seiner Seele, Ist dies die Stadt, worin die tanzt, von der du mir gesprochen hast? Und die Seele antwortete ihm, Vielleicht ist es diese Stadt, deshalb lass uns hineingehen. Da gingen sie hinein und wanderten durch die Straßen, aber nirgendwo konnte der junge Fischer den Fluss oder die Schenke finden, die am Ufer stand. Und die Leute der Stadt betrachteten ihn misstrauisch, und er wurde ängstlich und sprach zu seiner Seele, Lass uns weitergehen, denn die, die mit ihren weißen Füßen tanzt, ist nicht hier. Aber seine Seele antwortete, Nein, wir wollen verweilen, denn die Nacht ist dunkel und auf dem Wege werden Räuber sein. Da setzte er sich auf den Marktplatz hin und ruhte aus und nach einiger Zeit kam ein Kaufmann mit einer Kapuze und einem Mantel aus tartarischem Tuch vorbei und er trug an der Spitze eines Bambusrohres eine Laterne aus durchbrochenem Horn. Und der Kaufmann sprach zu ihm, Warum sitzest du auf dem Marktplatz, da doch die Läden geschlossen und die Warenballen verschnürt sind? Und der junge Fischer antwortete ihm, Ich kann kein Gasthaus in der Stadt finden, auch habe ich keinen Verwandten, der mich beherbergt. Sind wir nicht alle Verwandte? fragte der Kaufmann. Hat uns nicht ein Gott geschaffen? Darum komm mit mir, denn ich habe eine Gastkammer. Da erhob sich der junge Fischer und folgte dem Kaufmann nach seinem Hause. Und als sie einen Garten von Granatapfelbäumen durchschritten und in das Haus eingetreten waren, brachte ihm der Kaufmann in einer kupfernen Schale Rosenwasser, um sich die Hände zu waschen und reife Melonen, um seinen Durst zu stillen. Und er stellte eine Schale mit Reis und ein Stück Lammbraten vor ihm hin. Als er fertig war, führte ihn der Kaufmann in die Gastkammer und bat ihn zu schlafen und wohl zu ruhen. Und der junge Fischer dankte ihm und küßte den Ring an seiner Hand und warf sich auf die Teppiche aus gefärbtem Ziegenhaar hin. Und als er sich in eine Decke aus schwarzer Schafwolle eingehüllt hatte, schlief er ein. Aber drei Stunden vor Tagesanbruch, als alles noch still war, weckte ihn seine Seele und sprach zu ihm, Steh auf und geh in das Gemach des Kaufmanns, in dasselbe Gemach, in dem er schläft. Töte ihn und nimm ihm sein Gold, denn wir brauchen es. Da erhob sich der junge Fischer und schlich in das Gemach des Kaufmanns. Über den Füßen des Kaufmanns aber lag ein gebogener Säbel und auf dem Tischchen neben dem Kaufmann standen neun Beutel mit Gold. Und er streckte seine Hand aus und berührte das Schwert und als er es berührte, da fuhr der Kaufmann auf und erwachte. Er sprang empor, griff nach seinem Schwert und sprach zu dem jungen Fischer, Vergilzt du Gutes mit Bösem und bezahlst du mit Blutvergießen die Freundlichkeit, die ich dir erwiesen habe? Und die Seele sprach zu dem jungen Fischer, Triff ihn und er traf ihn so, dass er die Besinnung verlor. Dann ergriff der Fischer die neuen Beutel mit Gold und floh eiligst durch den Garten mit den Granatapfelbäumen und er nahm die Richtung nach dem Stern, der der Morgenstern ist. Als sie eine Meile von der Stadt entfernt waren, schlug sich der junge Fischer an die Brust und sprach zu seiner Seele, Warum verlangtest du von mir, ich solle den Kaufmann erschlagen und sein Gold nehmen? Sicherlich bist du böse. Aber die Seele antwortete ihm, Sei ruhig, sei ruhig. Nein, schrie der Fischer, ich kann nicht ruhig sein, denn alles, was ich auf dein Geheiß getan habe, hasse ich. Dich selbst hasse ich auch und ich bitte dich, sage mir, weshalb du mich dazu verführt hast. Und seine Seele antwortete ihm, Als du mich hinaus in die Welt schicktest, gabst du mir kein Herz, Daher lernte ich alles dies zu tun und es zu lieben. Was meinst du damit? murmelte der junge Fischer. Du weißt es, antwortete seine Seele, Du weißt es gut. Hast du vergessen, dass du mir kein Herz gabst? Ich glaube nicht und darum lass es weder dich noch mich kümmern, sondern sei ruhig, denn es gibt keinen Schmerz, den du nicht austeilen. Und keine Lust, die du nicht empfangen sollst. Aber, als der junge Fischer diese Worte hörte, zitterte er und sprach zu seiner Seele, Nein, du bist böse, du trägst die Schuld, dass ich meine Liebe vergessen habe und du hast mich in Versuchung geführt und meine Füße auf den Weg der Sünde gestellt. Und seine Seele antwortete ihm, Du hast nicht vergessen, dass du mir kein Herz gabst, als du mich in die Welt hinaus schicktest. Komm, lass uns in eine andere Stadt gehen und fröhlich sein, denn wir haben neun Beutel mit Gold. Aber der junge Fischer nahm die neun Beutel mit Gold, warf sie zu Boden und trat darauf. Nein, schrie er, ich will nichts mehr mit dir zu tun haben, noch will ich irgendwo hin mit dir gehen, sondern so wie ich dich früher fortgesandt habe, will ich dich auch jetzt fortsenden, denn du hast mir nichts Gutes getan. Und er wandte dem Mond den Rücken zu, nahm das kleine Messer mit dem Griff aus grüner Fiepernhaut und versuchte, von seinen Füßen den Schatten des Körpers abzuschneiden, der der Körper der Seele ist. Doch die Seele rührte sich nicht von ihm, noch achtete sie auf seinen Befehl, sondern sprach, der Zauber, den dir die Hexe gegeben hat, nutzt dir nichts mehr, denn ich kann dich nicht verlassen, noch kannst du mich forttreiben. Einmal in seinem Leben darf ein Mensch seine Seele fortsenden, aber wenn er sie zurückerhält, muss er für immer mit ihr zusammenbleiben. Und dies ist seine Strafe und seine Belohnung. Da erbleichte der junge Fischer, ballte seine Fäuste und schrie, sie war eine falsche Hexe, weil sie mir das nicht gesagt hat. Nein, antwortete die Seele, denn sie war ihm treu, den sie anbetet und dessen Dienerin sie immer sein will. Und als der junge Fischer begriff, dass er seine Seele nie wieder loswerden konnte, dass sie eine böse Seele war und immer in ihm wohnen würde, da fiel er zu Boden und weinte bitter. Und als es Tag war, erhob sich der junge Fischer und sprach zu seiner Seele, Ich will meine Hände zusammenbinden, dass sie dir nicht gehorchen. Meine Lippen will ich schließen, dass ich deine Worte nicht sprechen kann und will an den Ort zurückkehren, wo sie, die ich liebe, wohnt. Jetzt erst recht will ich nach der See zurückkehren, nach der kleinen Bucht, wo sie zu singen pflegte und ich will nach ihr rufen und ihr das Böse beichten, was ich getan habe und das Böse, was du aus mir gemacht hast. Aber seine Seele versuchte ihn und sprach, Wer ist denn deine Liebste, dass du zu ihr zurückkehren solltest? Die Welt hat so viele, die schöner sind als sie. Es gibt Tänzerinnen aus Samaris, die nach der Art aller Vögel und Tiere tanzen. Ihre Füße sind mit Henna bemalt und in ihren Händen haben sie kleine, kupferne Glöckchen. Sie lachen beim Tanzen und ihr Lachen ist hell wie das Lachen des Wassers. Komm mit mir und ich will sie dir zeigen. Denn wozu quälst du dich um Dinge, die sündig sein sollen? Was angenehm zu essen ist, ist das nicht für den Essenden geschaffen? Was süß zu trinken ist, ist das vergiftet? Quäle dich nicht, komm mit mir in eine andere Stadt. Es gibt eine kleine Stadt hier ganz in der Nähe mit einem Garten von Tulpenbäumen. Und in diesem hübschen Garten wohnen weiße Pfauen und Pfauen mit blauen Brüsten. Wenn sie ihre Schweife in der Sonne ausbreiten, dann sind es Scheiben von Elfenbein und Scheiben von Gold. Und die, die ihnen Futter gibt, tanzt zu ihrem Vergnügen. Manchmal tanzt sie auf den Händen, manchmal tanzt sie mit den Füßen. Ihre Augen sind mit Spießglanz gefärbt und ihre Nasenflügel gleich in den Schwingen der Schwalben. Von einer Klammer an einem ihrer Nasenflügel hängt eine Blume, die aus einer Perle geschnitten ist. Sie lacht, wenn sie tanzt und die Silberringe an ihren Knöcheln klingen wie silberne Glocken. Also, quäle dich nicht länger und komme mit mir in diese Stadt. Aber der junge Fischer gab seiner Seele keine Antwort. Er schloss seine Lippen mit dem Siegel des Schweigens und band seine Hände mit einem festen Strick. So wanderte er zurück an den Ort, woher er gekommen war, nach der kleinen Bucht, wo seine Liebe einst gesungen hatte. Und immer wieder versuchte ihn seine Seele auf dem Wege, aber er gab keine Antwort, noch wollte er irgendetwas Böses tun, zu dem sie ihn anzutreiben suchte. So groß war die Macht der Liebe in seinem Herzen. Und als er den Strand des Meeres erreichte, löste er den Strick von seinen Händen und nahm das Siegel des Schweigens von seinen Lippen und rief nach der kleinen Seejungfrau. Aber sie kam nicht auf seinen Ruf, obgleich er den ganzen Tag nach ihr rief und sie anflehte. Und seine Seele verspottete ihn und sprach, Fahrlich, du hast nicht viel Freude von deiner Liebe. Du bist wie einer, der zur Zeit der Dürre Wasser in zerbrochenes Gefäß gießt. Du gibst weg, was du hast und empfängst nichts dafür zurück. Es wäre besser für dich, wenn du mit mir kämest, denn ich weiß, wo das Tal der Lust liegt und was für Dinge da geschehen. Aber der junge Fischer antwortete seiner Seele nicht. In einer Felsenschlucht baute er sich ein Haus aus rotem Geflecht und wohnte da ein Jahr lang. Und jeden Morgen rief er nach der Seejungfrau und jeden Mittag rief er wieder und am Abend schrie er ihren Namen. Aber niemals tauchte sie aus dem Wasser zu ihm empor, noch konnte er sie irgendwo in dem Meere finden, obgleich er in den Höhlen und in der grünen Wassertiefe nach ihr suchte, in den Lachen, die die Flut zurücklässt und in den Brunnen, die auf dem Meeresboden sind. Und immer versuchte ihn seine Seele zum Bösen und flüsterte ihm schreckliche Dinge zu. Aber alles das hatte keinen Einfluss auf ihn. So groß war die Macht seiner Liebe. Als nun ein Jahr vorüber war, dachte die Seele bei sich selbst, ich habe meinen Herrn zum Bösen versucht und seine Liebe ist stärker als ich bin. Jetzt will ich ihn zum Guten versuchen. Vielleicht kommt er dann mit mir. Und sie wandte sich an den jungen Fischer und sprach, ich habe dir von der Lust der Welt erzählt und dein Ohr ist taub gegen mich geblieben. Lass mich dir jetzt von dem Leid der Welt erzählen, vielleicht wirst du mich dann anhören. Denn wahrlich, das Leid ist der Herr dieser Welt und es gibt keinen, der seinem Netz entgeht. Dem einen mangelt Kleidung, dem anderen Brot, es gibt Witwen, die Purpur tragen und Witwen, die in Lumpen gehen. Durch die Einöden irren die Aussätzigen und sie wüten gegeneinander. Über die Landstraßen ziehen die Bettler und ihre Taschen sind leer. Durch die Straßen der Städte geht die Hungersnot und die Pest sitzt an ihren Toren. Komm, lass uns hinausziehen und die Dinge besser machen und das Schlimme aus der Welt schaffen. Warum willst du hier immerfort nach deiner Liebsten rufen, da sie doch auf deinen Ruf nicht hört? Und was ist Liebe, dass du so hohen Wert darauf legst? Aber der junge Fischer antwortete gar nicht darauf, so groß war die Macht seiner Liebe. Und jeden Morgen rief er nach der Seejungfrau und jeden Mittag rief er sie wieder und am Abend schrie ihren Namen, aber niemals tauchte sie aus dem Wasser zu ihm empor, noch konnte er sie irgendwo im Meere finden, obgleich er in den Meeresströmungen nach ihr suchte, in den Tälern, die unter den Wogen liegen, im Meer, das bei Nacht Popon leuchtet und im Meer, das die Dämmerung farblos lässt. Und als das zweite Jahr vorüber war, sprach die Seele des Nachts zu dem jungen Fischer, als er allein in dem Hause aus Ruten geflecht saß. See, jetzt habe ich dich zum Bösen versucht und ich habe dich zum Guten versucht, aber deine Liebe ist stärker als ich, deshalb will ich dich nicht länger versuchen, sondern ich bitte dich, lass mich in dein Herz eintreten, damit ich wieder ganz eins mit dir bin, wie früher. Gewiss kannst du eintreten, sagte der junge Fischer, denn in den Tagen, als du ohne Herz durch die Welt zogest, musst du viel gelitten haben. Weh mir, rief seine Seele, ich kann keinen Eingang finden, so umschlossen von Liebe ist dieses dein Herz. Und doch wollte ich, ich könnte dir helfen, sagte der junge Fischer. Als er so sprach, kam ein großer Schmerzensschrei von der See, es war der Schrei, den die Menschen hören, wenn einer vom Meervolk gestorben ist. Und der junge Fischer sprang auf, verließ sein geflochtenes Haus und lief nach dem Strand hinunter. Und die schwarzen Wogen kamen wild an den Strand und sie trugen eine Last, die war weißer als Silber. Weiß wie die Brandung war sie und wie eine Blume warfen die Wellen sie hin und her. Die Brandung nahm sie von den Wogen und der Schaum nahm sie von der Brandung bis der Strand sie empfing und der junge Fischer den Körper der kleinen Seejungfrau sah. Tot lag sie zu seinen Füßen und weinend wie einer den der Schmerz überwältigt hat warf er sich neben sie hin und küsste das kalte Rot des Mundes und spielte mit dem feuchten Bernstein ihres Haares. Er warf sich neben sie in den Sand weinend wie einer der vor Freude bebt und in seinen braunen Armen hielt er sie an seine Brust. Kalt waren die Lippen aber er küsste sie Salz war der Honig ihres Haares aber er trank ihn mit bitterer Wonne er küsste die geschlossenen Lieder und der wilde Schaum der auf ihren Augenhüllen lag war weniger salzig als seine Tränen und dann begann er der Toten zu beichten in ihre Ohrmuscheln goss er den herben Wein seiner Erzählung er legte die kleinen Hände um seinen Hals und mit seinen Fingern berührte er das zarte Rund ihrer Kehle bitter war seine Freude und voll seltsamer Lust sein Schmerz die schwarze See wogte näher und der weiße Schaum stöhnte wie ein Aussätziger mit weißen Schaum Krallen griff die See nach dem Strand vom Palaste des Seekönigs kam von Neuem der Schrei der Trauer und weit draußen auf dem Meer bliesen die großen Tritonen misstönig auf ihren Hörnern flieh davon sagte seine Seele denn das Meer kommt näher flieh davon denn ich fürchte mich da ich sehe dass dein Herz aus Übermaß an Liebe gegen mich verschlossen ist flieh davon an einen sicheren Platz oder willst du mich ohne Herz in die andere Welt senden aber der junge Fischer hörte nicht auf seine Seele sondern wandte sich an die kleine Seejungfrau und sprach Liebe ist besser als Weisheit und kostbarer als Reichtum und schöner als die Füße der Menschentöchter Feuer kann die Liebe nicht zerstören noch kann das Wasser sie ertränken ich rief nach dir am Morgen und du bist auf meinen Ruf nicht gekommen der Mond hörte deinen Namen und doch hast du meiner nicht geachtet denn ich hatte dich schmählich verlassen und zu meinem eigenen Leid bin ich fortgewandert aber immer verblieb deine Liebe bei mir war sie stark und nichts konnte sie erschüttern ob ich nun auf das Böse achtete oder auf das Gute und jetzt da du tot bist will ich wahrlich auch mit dir sterben und seine Seele flehte ihn an zu fliehen aber er wollte nicht so groß war seine Liebe und die See kam näher und suchte ihn mit ihren Wellen zu bedecken und als er fühlte dass das Ende nah war küßte er mit wilden Lippen die kalten Lippen der Seejungfrau und das Herz in seiner Brust zerbrach aber als durch die Fülle seiner Liebe sein Herz brach fand die Seele einen Weg und konnte hinein und war eins mit ihm wie früher und die See bedeckte den jungen Fischer mit ihren Wogen und am Morgen zog der Priester hinaus um das Meer zu segnen denn es war stürmisch gewesen mit ihm kamen die Mönche und die Musiker die Kerzenträger und die Weihrauchschwinger und eine große Volksmenge und als der Priester den Strand erreichte sah er den jungen Fischer ertrunken in der Brandung liegen und umschlungen von seinen Armen lag der Körper der kleinen Seejungfrau da trat er stirnrunzeln zurück machte das Kreuzzeichen und rief laut ich will das Meer nicht segnen noch irgendetwas was darin ist verflucht sei das Meervolk und verflucht seien alle die mit ihm verkehren und diesen da der um der Liebe willen Gott verließ und jetzt von Gottes Gericht geschlagen neben seiner Buhle liegt nehmt seinen Leichnam und den Leichnam seiner Buhle und begrabt sie in einem Winkel auf dem Feld aber setzt keinen Stein auf ihr Grab noch irgendein Zeichen damit niemand den Platz weiß wo sie ruhen denn verflucht waren sie in ihrem Leben und verflucht sollen sie auch in ihrem Tode sein das Volk aber tat wie er befohlen hatte und in einem Winkel auf dem Feld der Tuchwalkar wo keine süßen Kräuter wuchsen gruben sie ein tiefes Loch und legten die Leichen hinein dritte Jahr vorüber war ging der Priester an einem Tage der ein heiliger Tag war zur Kapelle hinaus um dem Volk die Wunden des Herrn zu zeigen und ihm vom Zorne Gottes zu predigen als er nun mit seinen geistlichen Gewändern bekleidet hineintrat und sich vor dem Altar verneigte sah er dass der Altar mit seltsamen Blumen bedeckt war wie er sie nie zuvor gesehen waren sie anzusehen und von eigenartiger Schönheit und ihre Schönheit verwirrte ihn und ihr Duft war süß in seiner Nase er war glücklich und wusste nicht weshalb er glücklich war und nachdem er das Tabernakel geöffnet und die Monstranz die darin war mit Weihrauch beräuchert hatte zeigte er dem Volk die heilige Hostie und verbarg sie wieder hinter dem Schleier des Vorhangs dann begann er zu sprechen denn er wollte von dem Zorne Gottes sprechen aber die Schönheit der weißen Blumen verwirrte ihn und ihr Duft war süß in seiner Nase ein anderes Wort kam über seine Lippen und er sprach nicht von dem Zorne Gottes sondern von dem Gott dessen Name Liebe ist und warum er so sprach das wusste er nicht und als er seine Rede beendet hatte weinte das Volk und der Priester ging wieder in die Sakristei und seine Augen standen voll Tränen Dann kamen die Diakone hinein und begannen ihn zu entkleiden sie zogen ihm das Chor Hemd aus und nahmen ihm den Gürtel ab die Armbinde und die Stola und er stand da wie in einem Traum aber als sie ihn entkleidet hatten blickte er sie an und sagte was sind das für Blumen die auf dem Altare stehen und woher kommen sie und sie antworteten ihm was es für Blumen sind können wir nicht sagen aber sie kommen von dem Winkel aus dem Felde der Tuchwalkar und der Priester erbebte und kehrte in sein Haus zurück und betete des Morgens aber als es noch dämmerte ging er hinaus mit den Mönchen und Musikern mit den Kerzenträgern und Weihrauchschwingern und mit einer großen Volksmenge und er kam an den Meeresstrand und segnete das Meer und alle wilden Wesen die darin leben auch die Faune segnete er und die kleinen Wesen die im Gehölz tanzen und die Wesen mit den strahlenden Augen die durch die Zweige lugen alle Wesen auf Gottes Welt segnete er und das Volk war erfüllt von Freude und Staunen aber niemals wieder blühten in dem Winkel auf dem Felde der Tuchwalker Blumen irgendwelcher Art sondern das Feld blieb öde wie vorher noch kam das Meer Volk jemals wieder in die Bucht wie es das gewohnt gewesen denn es war nach einem anderen Teil des Meeres gezogen Ende von Der Fischer und seine Seele